Ja gut, keine Ahnung, oder? Wer Castor ist. Okay, Mike ist beim Essen. Und was tut er? Nix. Er tut mal wieder nix. Außer fluchen natürlich. Natürlich, wie immer. Er könnt aber, Moment. Duft ändern. Wissenschaftlicher Erfrischer. Machen wir mal was Neues. Da tun wir mal da hinten die Scheiße weg. Und überall, was liegt denn da rum? Wäsche oder was? Die liegt überall. Einer der Kellner ist gestolpert und hat dabei den halben Dessertwagen umgestürzt. Auf deinen Schoß. Brüllst du ihn an oder behältst du die Ruhe? Anbrüllen. Hilft immer. Der Kellner schleicht sich beschämt von dannen. Schadenersatz von 200. Jawohl. Kriegt er jetzt 200 verdient. Indem wir einen Kellner angebrüllt haben. So gehört sich das. Genau so muss es sein. Wer läuft da hinten spazieren? Was tut sie da? Abkürzung. Turmschatten lesen. Was denn für Turmschatten? Paprika. Weg. Weg das. Ach so, sie tut draußen am Feuer lesen schun. Okay. Somit ist beschäftigt. Und der Mikey, was möchte er? Fähigkeit Malerei lernen. Nein, nein. Wir lernen Kung Fu. Wir möchten Kung Fu lernen. Wir möchten Großmeister im Kung Fu lernen. Also werden. Dafür müssen wir aber mal wieder nach Ding, nach China. Wir könnten uns aber um unsere Alte kümmern. Wo ist denn die? Das beste Essen der Stadt. Wirb bei drei Sims für das Restaurant. Haben wir das nicht schon gemacht? Moment, das machen wir gleich. Wenn wir schon unterwegs sind, wo ist das? Da ist er. Ach so, da ist die Hütte, das muss ich erst daher spawnen. Moment einmal. Nicht umfahren. Wer ist das da? Der Schamus. Was ist denn das für ein Knacker schun? Der ist bestimmt Krankenpfleger, oder? Schaut so aus. Uba Faluf. Kintu? Oh. Ey, schön. Die pummeln auch andersrum. Oh, schau das hier. Oberfeldwebel. Bleib mal da. Hey, die Jenny. Hey, bleib da. Wo rennt die hin? Schaut mich gar nicht an, schön. Unsere Alte schaut uns gar nicht an. Ist die unverschämt. Da ist wieder die Pummel noch. Wer ist das? Die Lourdes Bravo. Um Gottes Willen, wer ist denn das da? Die Bunny Neugier. Ach, da ist wieder die Jenny. Baby, bleib da. Nicht wegrennen. Die Pansy. Die schaut aus wie ein Vampir. Bashu. Batu. Könnt ich gleich mal machen, gell? Wenn wir grad dabei sind. Kann man mal wieder abschmusen, gell? Machen wir mal. Moment. Anflirten. Mit der haben wir doch eine Beziehung, oder? Wenn ich mich nicht täusche. Scheiße. Hab das Problem schon gesehen. Scheiße. Okay, mit der haben wir eine Beziehung. Freundin, jawohl. Um Verabredung bitten. Baby, geh mit. Und mi fotografieren alle. Was is mit eich los? Spinnt's jetzt, oder wie? Ich bin bloß Mikey. Der Huber Mikey. Ja, was schreibt der über mi, oder wie? Der Arturo Fischer. Unternehmen wir was. Okay, wo gehn mer hin? Wir gehn noch baden, pass auf. Muss ich mal schauen. Oder, nein, wir gehn an den Strand schön. Wo is der Strand? Da gehn mer her. Da gehn mer her. Im Rampenlicht. Weil er von Paparazzi entdeckt worden is. Okay. Einen Film gucken. Und er nimmt sie mit, oder? Ah, seht das. Diesmal nimmt er's mit. Letztes Mal is er ihr davon gefahren. Ach, wir waren doch letztes Mal auch schon am Strand, gell? Schwimmen, wir dann schwimmen im Meer drin. Schau, wie er rennt. Was hat sie? Sie schimpft. Ja, über was schimpfst du? Sie kommt da. Gut. Renn um mich. Haben wir wieder einen Stein, seht das? Müssen wir wieder einsammeln. Bei Gelegenheit. Machen wir gleich. Sonst vergiss ich's grad wieder. Was treibt er denn? Ja, Sir. Wir dann wieder Steine sammeln. Haben wir noch mehr? Sieht nix. Was haben wir da? Ungewöhnliche Samen. Das mein ich. Das is ganz allein schön. Wer schwimmt da? Wer is das? Die Sandra. Gut, wir werfen uns wieder da. Dann haben wir das und von alles ein bissel was, oder? Damit er beschäftigt is. Das noch. Okay, und ja, das noch. So, wie schaut's aus? Hygiene braucht er. Hilft das, wenn wir schwimmen, oder was? Was is los? Ach so, romantisch. Alles romantisch. Was haben wir denn da? Da springen Goldfische rum, schön im Meer drin. Und das is, wer is das? Flipper. Alter, schwimmst du mit oder wie? Stehst du da draußen? Geh mit. Schimpf nicht lang. Die schimpft wieder. Ah, sie kommt schon. Ja, geh mit. Sie schaut bloß blöd zu. Kann ich nackt baden, nicht, oder? Im Meer kann ich nicht nackt baden. Was, der Mikey trauert um Dilly. Dilly? Ja, wer is Dilly? Kenn ich ja nicht. Er trauert ständig um irgendwelche Leute, die ihn nicht kennen. Das is der Doug Downey, der Paparazzi. Dem müssen wir was bieten. Moment, wir bieten ihm was. Paparazzi, schau zu. Take das. Macht Schlagzeilen. Aber positive. Jetzt gehn mer heim. Vielleicht kenne mer diesmal nochmal schieben. Das letzte Mal hat es net ganz so hingehaut, wie ich gemeint hab, gell? Da sind dann alle im Mikey sein Schlafzimmer drin gestanden. Da war doch die Handwerkerin auch daheim. Die ist auch noch umgestanden. Und alle haben ihm zugeschaut. So, das Haus steht noch, oder? Jawohl. Der Cole hat noch nix abgefackelt. Bei dem kann man nie wissen. Was treibt der eigentlich? Hat der irgendwas zum Tun? Oder ist dem langweilig? Was treibt die Carla? Marshmallow rösten. Sind Marshmallow irgendwie was mit Fleisch oder wie? Ich weiß gar net. Wissen kann man's net. Oh, ich seh's ja gleich. Also wenn's kotzen geht, hat's wieder Fleisch gegessen. Moment, wir wollen uns entspannen. Ist die noch da? Bleib bloß da, gell? Baby, net weglaufen. Sonst wird es nie was mit uns zwei. Sie steht da unten. Schön. Sie steht da unten, langweilt sich. Kann man da zurufen? Baby machen. Fangen wir gleich mal richtig an. Steigen wir gleich voll ein. Das ist möglich. Ja, der Duck Down ist auch gekommen, schön. Der hat uns verfolgt, der. Ein Stalker. Und sie frisst Marshmallows. Ist kein Fleisch, oder? Aus was besteht Marshmallow? Keine Ahnung. Auf jeden Fall taugt's ihr. Etwas rösten. Eine Plasmafrucht, okay. Achso, da kann man alles rösten, oder wie? Das braucht man bloß im Inventar haben. Oh, um Gottes Willen, schön. Um Gottes Willen. Oh, es hört sich nicht gut an. Alter, es hört sich nicht gut an. Also im positiven Sinne. Und er grillt schön. Er grillt die Marshmallows. Also nicht die Marshmallows, die Plasmafrucht, und der Mikey hat sich mit einem Star im Bett gewälzt. Und hat schmutzige Dinge gemacht. Was treibt sie da? Sie muss gehen. Ja, wir wollten noch heiraten, oder? Baby. Willst du nicht heiraten? Sie hat ein wundervolles Date, das im Bett geendet ist. Oh, schön. Gottes Willen. Carla, geh runter. Hau die Katz zusammen. Verpass ihm einen Tritt. Was macht der da? Er futtert die Plasmafrucht und die schmeckt ihm scheinbar nicht, oder wie? Er ist am Kotzen schon, er würgt. Ich glaub nicht, dass sie ihm so taugt hat, ha? Herumstochern. Ja, du, das ist ein Arschwarmer schon. Typisch Bayer. Das ist typisch Bayer, oder? Was treibt er? Er rennt halber nackert rum. Wie wär's mit Schlafen? Was ist was? Muss ich beim Cole bleiben? Wahrscheinlich brennt er gleich wieder. Ist ja nichts Ungewöhnliches. Ja, Moment einmal. Wenn er da draußen ist, du kannst doch mal im Garten auch machen. Wie schaut's denn aus? Ernten wird nicht schlecht. Garten ernten wird nicht schlecht. Wird en Haufa Gemüse drum geh. Mehr oder weniger. Da seh ich was am Weinstock. Aber wenn ma ehrlich is, so viel wachst gar nimmer, gell? Seit der Karl den Garten übernommen hat, wachst gar nimmer so viel. Bei der Carla war das mehr. Vielleicht täusch ich mich bloß. Gewinne Amy als Freundin. Ach so, hat er die verloren, oder wie? Ja, die geht ja nie ans Telefon.